Ich lieg gern im Gras und schau zum Himmel rauf. Schauen die ganze Wolken nicht lustig aus. Und fliegt ein Flieger vorbei, dann denk ich zu ihm raus. Und bist du auch noch dabei, da bin ich super drauf. Schwarzblau ist die Marcellus, Schwarzblau in Blau
Ist, das fängt schon ganz schwarz an, hier vom Kopfwärts. So ein riesiger Nebelung, da kann nur Dings rauskommen, da hier dran denken wie früher, gell? Die Kerl so spezialisiert und radig, ja, alles gut, Albert, ist mit dir. Guten Abend, Versaal. Ich soll nicht mal, was macht ihr, dass ihr kennt ja vorne dran hingehen und Späß erzählen. Ich packe das nicht, ich soll nicht mal, was sind Fortsverein, wo beschissen ist. Schön und gut, das ist nur ein Porter, das weiß hier irgendwo passiert. In Minas Gerais, er hat dort ein kleines Städtchen, oder ein Städtchen dort gewohnt und sein Kerl aufgepasst. Er hat bloß ein Zweier gehabt, so vorne dran. Nicht nur ein Auto, hätte sie gehabt, so ordentlich gewesen. Und da, wo wir das Zweier dann weggeklemmt nicht. Ja, was jetzt mal? Er hat eine Versammlung zusammengerufen mit seinen Seminaristen und der Präfekten. Ja, der Seminarist gleich gesagt, wir haben noch die halbe Taube auf die Kerre geguckt. Was machen wir da damit? Hat der Präfekt gleich gesagt, wir tun ein Gift in die Milch kennen, dann geht sie kaputt. Hat der Bruder gesagt, nee, das nicht. Gift in ein Gotteshaus, du wirklich nicht. Hat der Seminarist gesagt, wir gehen hin und schießen sie alle weg. Sind sie fort? Nee, das auch nicht. Und warum hier im Gotteshaus, du wirklich nicht. Und der Bruder, wenn sie traurig gewesen, hat gesagt, ihr seid auch zu energisch. Wir gehen hin und tun sie da und erst Million geben, dann kommt schon keiner mehr bei. Ja, und da war dann wieder ein Zweier. Der Präfekt dann gleich dem guten Plan gibt. Sonntag an die Messe gehst du hin und tust von den 10 Zähligkeiten erzählen in deinen Predigt. Und dann, wenn du hinkommst, nicht stohlen, dann tust du extra predigen. Dann geht der Kerl, der dich das Vorrat geklemmt hat, der bringt das nicht so zurück. Ja, dann zum das wirklich. Dann in die Messe und dann haben wir angefangen zu predigen. Wir haben angefangen zu predigen von sich vergleichen. Nicht besser über ihn im anderen, immer noch geben. Für immer, ja, da wird die Zeit rumgegangen, die Messe rumgegangen, immer wird der Präfekt hingehen, ja, Bruder, wir haben so abgemacht vom Stohlen, so seine Predigt. Er hat von sich verzeiht. Da hat der Bruder gesagt, euer Präfekt entschuldigt mich. Ich habe angefangen von den Zähligkeiten. Sie nicht hinkommen, nicht im nächsten seine Frau wünschen. Da habe ich dran gedacht, mein Zweier steht bei dir nicht im Keller. Signor, aber manchmal parliert. Linkshändig hat die Mama immer gesagt. Der Dom ist groß. Genelsio Anton. Wo man ein bisschen klatschen würde, da kommt er auch. Er ist ganz verwient, der hat immer ein Puppchen bei sich, oder was, diesen Minz. Aber jeder hat sein Problem, ich habe meinen auch. Weil im Moment ist nicht genau das Problem. Du musst die schwarze Medienkolbe festhalten. Hier stehen wir schon wieder Kleinchen, aber munter. Der Spaß, wo ich euch will erzählen, traurig und nicht mehr so schlimm. Das ist vor 3 Jahren zurück ungefähr passiert. Wir waren starke, große Kolonisten gewesen, wunderschön wie immer. Fleißige Leute, früh von da, 8 Uhr immer aufgestiegen, haben wir schnell 2 Schalerer von Matt gesucht. Und dann sind wir Kaffee trinken gegangen, noch da sind wir in die Albe gegangen. Aber immer ein Matt trinken war das immer schön gewesen. Weißt du, wir haben hier einen schönen, schönen Katz gehabt. Immer ein Mattring hat immer auf meinen Schoß geguckt und die Mama immer dicht bei mich und den Schwanz und sie immer längst die dicke Beine gerissen. Und die Mama immer so gemacht, die Hohe sich gestellt, geht immer so hoch. Aber dem Tag, wo der eklige Spaß uns passiert ist, dann wollte die Katze nicht bei mir auf den Schoß kommen. Mein Gott, was ist da los mit meinen Katzen, mein liebschäckige Katze. Naja, haben wir dann 2 Schalerer Matt getrunken, hat die Mama den Kaffeetisch hingeraumt, da bin ich mich wohin gehockt und da ist mein Käsebier essen gewesen. Da steige ich auf und gehe in den Ofen und will ich mich einen Tass Kaffee entschütten. Und immer gucke ich zurück, drauf den Tisch, hat nicht die scheckige Katze drauf gehabt und war mein Käsebier essen gewesen. Da ist die Wut gestiegen, die Kronen sich geholt, da ich schreie gegen raus, letzte Kraft mein Lungen. Katz! Hat die Katze noch einen Sprung gegen raus, puff, hat sie doch gelehnt vor den Tisch. Mein Zeit, ich denke, ich mause tot jetzt.
Frau nicht lachen, das war meine Mausekatze gewesen. Ja, das ist nicht schlimm. Meine Zeit dauert, da habe ich die Katze aufgelaufen, die Karre reingesprungen. Los, den Tierenarzt aufgesucht. Und da hat er gesagt, ja Mann, was hast du gemacht? Macht man sowas nicht. Du hast die Katze das Gehirn geplatzt mit deinem Schrei. Ja, Mann, ich gesagt, was kann man da machen? Ich hätte doch gern so ein Ohrendenken, gut Ohrendenken um mein schön scheckig Katz. Also ich sagte, ich tue dich die Innenraum. Da kennt ihr Musik, die Heilmedizin, die Tiermedizin auch weit vorne ist. Nicht bloß die Menschenmedizin. Hat die Katze ingeraumt und die ist bis heute nicht tot. Hat er bloß gesagt, die werde gehemmt, tot. Ich schwor, ich hatte den Gehirn geplatzt, ich kann ein. Es sind viele Kinder hier drin. Tut ihr mich versprechen, nicht eklig streichen, die Nacht nicht? Dann zeig ich euch. Guck mal hier, oh. Gehirn geplatzt, die Katze. Aber wie die Medizin so weit ist, hat sie ingeraumt, ist bis heute noch leben. Bloß Gehirn dort, die tut bis heute noch schreien. Dankeschön. Regionalt schöne Name. Pushchen wohl. Ayrton Sen heißt er. Komm dich da, Ayrton. Io poi sono convinto che hier bei uns anzahlen. Ich weiß nicht, ob die nicht berangaren zum Beten auch liegen können, aber wir gucken mal. Oder besser gesagt, hier mal. Guten Abend. Fällt die Wahrheit an, sind ich nicht gekommen für Solie. Ich bin gekommen von meiner Mama heimfahren heute Abend. Die ist ein Mädchen hier rübergekommen und die kann dich schon zu alt für heimfahren. Mama, sitzt du dran? Ich muss das wissen. Ja. Mama, Hedi? Welche heimgefahren sind? Wo? Ah, dann sagen wir hier mal die Hand! Ja, wir waren eben zugewiesen, die Mama, ne? Aber jetzt, Lisi, da ist die Mama, gell? Nachher fahren wir sie her. Na ja, dann, gell? Sollen wir nicht Liebe, sondern Wahrheit erzählen, wo kann man Liebe verstehen? Gell? Ich spreche von meiner Arbeit, ihr wisst ja alle, was ich schaffe nun. Dann spreche ich mal ein bisschen von meiner Arbeit. Die Leute machen jetzt da hier Ausnahmen. Die machen Ausnahmen alles. Die machen Ausnahmen, wenn sie so viel Geld haben oder wenn sie so wenig haben. Die machen Ausnahmen, weil sie Schulden haben oder wenn sie keine Schulden haben. Die machen Ausnahmen, weil sie fetzen oder weil sie so derb sind. Die machen Ausnahmen, weil sie so viel schaffen oder weil sie so wenig schaffen. Die machen Ausnahmen, weil sie so viel oder weil sie so wenig haben. Alle Ursachen, gell? Aber vor allem ist ein Mann in das Leute gekommen und hat gesagt, Doktor, mach mich mal die Papiere, wir haben Ausländer gemacht. Ja, aber wieso? Wir können das Firma nochmal verbessern. Nee, das hat keinen Wert. Das ist, ich sag, was ist denn die Ursache? Also die Ursache ist, ich fatze so viel. Das ist doch keine Ursache, Mann. Ich muss doch von Ursache davor. Das ist keine Ursache. Nee, Doktor, du verstehst das gar nicht. Du weißt, wie das Boulder tut, ja. Und stinken. Ich sag, nee, das ist aber nicht wahr. Das ist nicht das. Junge, was ich dich erzählen. Ich will nicht Bohnen essen, Radieschen, saure Kabels, Menschenskinder nach Boden. Naja, sehe ich in die Stadt gefahren und ich passe mich auf. Ich esse das schon nicht, dass die Frau mich nicht verschändelt tut. Aber der hat da in die Stadt gefahren, die Geschäfte morgens hat fertig gemacht. Ich war Mittag hier bei der Davis und muss noch 3, 4 dicke Teller von Bohnen gegessen und saure Kabels und Radieschen. Das hat auch einfach so doof, so Boden, so. Und gleich hat der Schnauber so. Das hat immer alle geputzt, alle 5 Minuten gegangen. Sich hier vor der Brücke, aber das sind Langsfinger da, weil man schnell noch Kerzen anmachen. Ich sag, ja, Mutter, was machst du die Kerze an? Und schon aufgepasst, dass es kein Feier gibt, ja. Dann hat sie gesagt, ey, ich bin von draußen, komm jetzt. Und meine Jugend war Kolonist hier zum Schwamm. Und ist gestorben und ist beerdigt gegangen und nur nicht die Kerze hier anmachen, hat er gestorben. Ich sag, ja, Frau, das ist aber ein Friedhof. Nein, die haben gesagt, das ist so schwach und ist die wird auch begraben auf der Bank von Brasil. Na ja, die Frau ist verreckt, ja. Sie ist dann weiter, sie hier heimkommen, ums Heimkommen. Die Frau ist so abgeholt schon, ja. Das ist meine Liebe, weißt du, was für Wahrheit ist? Nein. Heute ist dein Geburtstag. Ich sag, Mensch, und mein Advokat hat mich gesagt, Mensch, wie schön, alles das, die hat Ausländer gemacht. Lass mich mal erzählen, Doktor. Da ist es dann gegangen, hat sie mich die Augen zugebunden und gesagt, das ist ein Surprise. Nichts gucken, das ist was Wunderbares von dir.
Hat sie mich in den Tisch gefahren, hingesetzt, mich arretiert, ne? Und hat das schon von den Polen aber gehabt, ne? Und hat zum Blick den Telefon gestellt, 3 Minuten Stunden. Ist die Frau telefoniert und die hat zu mich gesagt, nicht melde dich, bleib so, ne? Oh je, so wie die raus hat er schon. Mit Hammer. Wie so ein Dieselmotor, ja. Mensch, das hat geliebt. Ich habe mich so ein Wort von abgeschickt und so. Und das war sofort geplost. Und das hat aber auch angefangen, ja. Ich sag, ja Mann, aber willst du das machen? Das ist echt eklig. Aber die Frau war doch weit fort, das ist doch keine Ursache für Ausnahme. Hat die gesagt, das ist nicht das Problem. Aber wie ich nur gesehen habe, die ist bald fertig mit dem Telefon, ja, dann ist sie nur aus der Fahrzeuge und dann haben wir geplost. Hauptsächlich so noch vor auf den Tisch so. Alles sauber machen, die Luft, ja. Da wie sie kam, hat sie gesagt, Liebe, hast du nichts geguckt? Nein. Ich so, naja, für was hat ihr denn Ausnahme gemacht? Wieso hat ihr nicht das mit dem Herrn Vater geschickt? Also die hat mich fortgeschickt oder no? Wie sie mich die Augen aufgemacht hat und so auf der Parabéns zu singen, da war mein Schwiegerleiter am Tisch und mein ganzer Freund am Tisch geholt. Guck mal hier, Mensch, das ist ein Kirch. Holzkirch oder Massivkirch. André Kirch. Kommt nicht da. Ist der Kerl da oben? Jawohl. Das gibt noch große Dank. Sie ist gut am Morgen, gell? Und nicht vergessen, so, Stunden ein bisschen weiter. Aqui no palco Lúcia Luft, gell? Hallo? Gibt's noch groß? Das wird manchmal kommen. Guten Abend von allen. Die Lucia auch, unser Firmendomino. Und er ist ja nicht nur hier hingekommen, kann ich mich gefreut. Du von zwei. Ich sag, nö, da habe ich nicht ausgeschissen. Hast du schon mal Aussprache gesehen? Nö, sorry. Kuchen, Brot bei euch gesehen, aber Aussprache noch nicht. Dann wollte ich euch mal ein bisschen erzählen, wie das daheim zugeht in der Rehnerei. Die Kiel, wir wohnen vom Berg, ganz gut da unten. Die Kiel müssen wir abends hinterlich herumdocken. Weil vorsichtig gehen sie nicht mehr her, weil die haben so dicke Ditze, heben sich von aus. Und da haben wir gesagt, der wird die Jächterei. Meine Herren, Wildvieh, das Quali. Zuckerverung, Stinktier und Tierkatze, die waren dann nehmen. Mein, da gehen immer große gute Hunde arromieren. Weg. Hund arromiert, hat er wieder. Quasi, wenn die uns nicht die Melone ausgefressen hätten, wären sie in die Bach gewechselt, die Bach drin gehen. Gut, am Herd und am Ohren. Gut, haben wir sie Ende gekriegt. Bruder, sie haben getraut. Aufgeschnitten, abgesucht noch. Aufgeschnitten, bis sie schwer gegangen. Bruder hat er gedacht, da ist billig. Durchgeschnitten ist das Rotbiegel. Ich sage, dies zeige ich. Aufgelegt, quasi hingeguckt, haben wir quasi durchgeschnitten. Der eine, der war so gut gewesen. Da hat immer schon erzählt, was er gejagt hat. Stinken, Zuckerfall und alles so. Da hat er mal so ein Wasser dran gehabt, wo die schlimmen Fischchen sind, wo so bei sind. Und da geht der Hund nicht dorthin Wasser saufen. Ja, haben sie die Zunge abgebissen. Voll meine gute Hund. Mein Streifhündler, die waren so groß. Die Horne. Das kann ich dir gar nicht erzählen, wie groß die waren. Die so echt, wenn wir die gesetzt haben, sind die Bibel in der Eier gegangen. So echt. Und da haben wir die Streite hingelegt. Wenn wir die über viele wollen, so mit euch alle, musste Bruder das feststellen und ich hab's gefühlt. Ja, ganz leben. Dann haben wir hinter die Häuser, die waren so groß. Wenn die gekräht haben, haben die Ziegel vom Dach gewackelt. Und dann haben wir noch einen Hund geholt. Buttersäurig. Immer hat der Hund dort angekommen, Riesige und einen guten Horn gehauen. Ja, der Horn war so groß gewesen. Da hat er heimgeholt, ihm hat er erzählt, hat er gesagt, Kirich, weil ich nicht den Stall zu klein bauen. Habe ich einen stummen Horn gebaut, habe ich den Stall um den Raum gebaut. Der Horn war so groß gewesen, ich konnte nicht zusammenzukommen. Da haben wir noch einen Hund gefunden, so ein richtiger Jagdhund. Ja, aber gut. Den mussten wir immer angebaut lassen. Wenn man den losgelassen hat, von Rio und Argentina war Yacht gegangen, hat er die Wildschweine alles hingebracht. Dankeschön. Ja, da gibt das auch viel. Und dann rufen wir den kommenden, Elias Schneider kommt nicht da. Und wir sagen, feine Buch von der Pirange, das kann groß gehen. 7. Deutsche Hochfett, Zaun, Fullmännchen und die Schneider kommt vor.
Guten Abend. Sind wir viel Leute heute umherkommen, ja? Das wäre ja echt noch mal schön. Aber wenn wir schon öfters hier waren, dann tun uns nämlich die Band so zittern, weil der Doktor hat gesagt, die Band zittern, das wäre mächtig schade für das Leben. Und hauptsächlich hat er gesagt, weil wenn die Band viel zittern, der ihm die Zähne will ich schneller hauen und dann kann der Schaber rausfahren. Und das ist mir aber passiert. Ich war gerade am Schneider gewesen und einmal war das morgens früh so kalt, weiß gereift gewesen bei uns daheim auf dem Land. Und ich gedacht, ich mache die Mama halt nur froh. Ich gehe wo daheim Krammer schneiden. Ich die Maschine da drüber und dort drüber, nichts mehr geschnitten. Und dann irgendwo kommt so eine Luft an und mich über die Band kalt, die Hände steif, fängt an zu zittern. Und dann einmal tun mich die Zähne so wieder an der Haut, denke ich schon am Doktor und dann einmal hat der Schaber schon untergelegt. Auf den abgeschnittenen Krammer. Ich bin aber schnell aufgerückt, nochmal mal reingetan, aber allgemein ist man da rumgelaufen. Hat man nochmal so ein Leben hat man nochmal ein Stück Krammer rausgespuckt. Und da war das so gewesen, immer weiter und immer weiter. Aber ich wollte heute ein Stück erzählen, was die letzte Woche passiert ist. Ihr wollt auch nicht so froh gewesen. Das hat einfach so viel geregnet und die Bach ist hochgeht. Und ihr wisst nicht, was bei uns daheim passiert ist. Euer die Leute, das war gleich, wie ich das gesehen habe. Ich war direkt probiert. Mir hat das Herz schnell geklopft. Ich habe schon nochmal an den Doktor gedacht gehabt. Aber ich sehe mal gucken. Die Hunde an der Bach, die haben gebellt und gerannt und Rumbarulli gemacht und nichts mehr hin und her. Und dann haben wir mal an den Tisch gekommen und gesehen, hat so einen Strick drum, hin und her, ein bisschen gehabt, dann haben wir was nochmal strack, dann haben wir ein bisschen hin und her gehabt. Und dann habe ich gesehen, in einem N1-Pol gewesen und dort waren die Strick dran, die hat es wirklich in Zwack gehabt. Ich habe gezogen, einmal hat schon so ein Stückchen Horn aus dem Bach geguckt. Da einmal habe ich noch ein Stück gezogen, einmal habe ich schon ein Ohr gesehen. Einmal habe ich gesehen, der Leid, das ist eine Kuh. Habe ich wohl gezogen, die Kuh auf das Land gezogen, weil ich gerade stark war, weil immer noch Zeit gelegen, wie wir auf die Welt gekommen sind, weil Senioren rauskommen. Und da sind wir hin und dann haben wir den Schwanz geholt und nichts mehr gepumpt. Wie mir mit dem Schwanz gepumpt hat, nichts mehr Wasser aus dem Maul von der Kuh raus. Ungepumpt. Und dann einmal war sie zu sich gewesen. Euer die Leute, wir haben da drum gemeldet. Und die so aufgestießt, weil die hat schon, ich meine, die hat so 2, 3 Tage, hat die nicht mehr gemeldet gehabt. Wir haben schon die ganze Bleche daheim voll wenig gehabt. Die Kinder waren schon alles satt gewesen. Die Woche hat noch den Taskebrumm verfolgt, man hat vorweggestellt. Und das war nicht möglich. Die Kuh wollte nicht nachlösen. Und auf einmal, einen Strich haben wir gemerkt, ist er leer. Aber die waren noch ziemlich voll. Einmal habe ich gesagt, ich träge mir noch plötzlich einen Strich dran. Einmal ist ein Lambarie rausgekommen und dann haben wir noch weitergedeckt. Und immer noch Milch kommen. Haben wir mal Leiterer berufen, war es nicht genug. Haben die 4 Leiterer statt das rohe Richtungsblech, wo sie spricht und gleich an die Kuh einen Strich voll dran gemacht. Da haben wir noch 4 Kamionen von Milch daheim fortgefahren und noch Geld gemacht und nichts mehr weiter. Aber ich bin immer noch preoccupiert mit einer Kuh, weil die steht noch bei uns daheim im Stall, bis an die Knie ohne von Gnatsch. Und hat immer jetzt noch gedacht, was machen wir mit einer Kuh? Ich das Telefon geholt und morgen runter an die Station gegangen. Habe ich gesagt, euer Sohn so, daheim ist eine Kuh geschwommen, ich weiß nicht, wem sie ist. Unehrlich war man noch nie, wollte die Kuh nicht behalten, wollte es nochmal abgeben. Dann hat er gesagt, ja, was für Kuh ist es? Habe ich gesagt, ein schönscherzige Kuh, hat 2 lange Hände, 2 Ohren, 2 Augen, ein Nase ist noch voll zu mit Gnatsch, habe ich gesagt. Und haben sie das so richtig deutlich geht, wie es war. Und irgendwann sind ich heimgekommen und habe gesagt, Papa, ich meine, du musst nach Morona an die Station gehen. Und ich gesagt, welche was? Das hat geregnet, die Kuh hat sich ganz abgewischt. Erste Woche, das war die Scherz, was du gemeint hast, einfach nicht gewähnt, welche dem Fahrerbusse so hat. Weil die war so braun gewählt von purer Gnatsch, das hat drauf geregnet, die was kreizt da nicht runter. Und das ist ein schön weiß Holländer Kuhche gewähnt. Und sowas gewählt. Fusilie und die Linie ernst doch hier. Man meint gar nicht, dass das nicht wahr wäre. Jetzt so hier, Jean-Drey Brand ist in der Reihe. Nicht auch Dose. Hier steigt aufgetrieben. Gottes Willen, haben wir noch jeder hier waren. Und dann über den Thomason, oh ja, guck mal hier, der Freitag kann man sich noch satt essen. Der Freitag kommt man hey, sorry, Thomas, das ist alles so ein Brand, ne? Der Freitag gibt es Bierwagen um 7:30 und Jantar Pipo Alemão, also ein ganz typisch deutsches Essen abends hier im Club Alianza. Showmusikalgruppe Voices, und hier, das gibt groß, alle Leute eingeladen, Freitagabend. Jandrei sind wir. Guten Abend, Fasam.
Ich will euch mal schnell erzählen, wie es uns gegangen das erste Mal mal Hinkler verkauft hat. Und dann war hingestellt haben, muss man genug Wasser haben. Da haben wir auf der Bett einen großen Wasserkübel hingemacht. Ja. Da den Stall gebaut, haben sie die Pipchen gebrochen und wurde fett gefedert. 4 Kilo, 950 Gramm haben sie gewogen. Und das schlimmste Sommer bis heute noch war in dem Jahr. Und da war kein Windrille und gar nichts von diese. Bis sie abzukielen, ich in die Brüder gestanden im Wasser, aber ich in die nass gespritzt. Und nochmal auf den Kugel geschmissen und kaputt. Da hat der Papa gesagt, nee, das ist so schick, das variiert nicht mehr. Unsere einzige Rettung ist auf der Bett, die Kübel aufgegraben. Dann geht es ein Teil Wasser hier in den Stall rein. Dann sind sie da nicht. Ja. Und er hat das nicht fertig erzählt, war ich von der Bett rumgekrabbelt gewesen. Die Grabhack auf der Garuppe und los. Ja. Und wir haben große Graben wie unten geworden. Oh, Himmel, fängt das an zu rauschen, unser Polder, das Perry, das Wasserperry runter und der fette Brand so mitgeputzelt kommt. Da ist so ein Teil Wasser in den Stall reingegangen und der Rest alles nur in die Bach. Ja. Das war so ein Strom, bis die Bach ist mit fortgesprungen. Und wir schreit einer unten, ja, wo ist der Papa? Jeder Bruder runtergesprungen. Da liegt, dass die Mama Zwiebeln gepflanzt hat, da hat sich festgehalten und Zwiebeln gestoppt hat. Ja. Da war er schon gleich gesagt, ja, haben wir den Pratsch gerettet, sind wir raufgesprungen, gucken, wo weg ich den Pratsch. All versucht gewesen, all kaputt. Und da, ja, was machen, da die Schwester gebrillt, die Mama gebrillt, ja, was machen, da seid ihr geworden, auf einmal fängt das an zu flattern. 22.150 Ortsviecher kommen. Alles in den Stall rein. Ich und der Bruder hat die Tiere zugekloppt. Und dann der Papa, ja, jetzt sind nicht dumm sind. Haben schon die Kalle Pumpe eingebrungen, ich Kalle angelegt und den Bruder gestrichen. Ja, der ist so ein Stück mitgeflogen, dass er auch kein Streichen hat. Wer uns schreien. Die sind fertig, dann habe ich die Idee aufgebracht, kommt da raus. Aber weiß wie not so. Da rappelt der Telefon schon. Da habe ich gesagt, eine halbe Stunde weiter sind die Lastwagen über die Hänsel laden. Und sind sie gekommen und geladen, nicht, dass die wichtige Kerle dabei waren, schnell waren, aber die waren schön. Ja. Und dann haben sie geladen und fort. Da haben wir gedacht, hey, da hier, machen sie still zu. Erst wohl verkaufen, machen sie schon zu. Denken wir so, kann ich mal Ortswähler verkaufen, aber hin, ja. So, ich dachte, der bringt der Kerl einen Brief, ja. Und das Brief hat zurückgestanden, ja. Das Fleisch wird zu Ausbruch gegangen, zu Schapongen. Und von dem Tag weiter wollen sie nur von dem so Fleisch. Ich habe heute mit dem so einem Mensch gesprochen, da draußen beim Palagilo, das ist ein Hemsing hat gesagt, die dürfen nicht liegen, die dürfen nur ansehen, so viel besser. Jetzt rufen wir Renisio Welter, Contista. Ist das ein Berg? Ich denke mir so drin vor, ich kenne doch den Mann. Wo ist es? Ah, jo, ist es doch, dankeschön. Guten Abend, war ich auch noch viel Glück dabei. Nachher wird schön Musik hier von der Lucia Luft, die singt so schön, von der Augen. Lucia Luft war von der Augen. Jetzt wäre dann die Schwester Renissi von der Augen. Aber ich wollte euch erzählen, ich war jung in Goiás, mal eine große Gemeinde. Und da immer wurde meine geboren, da hat sie eine schöne Frage gehört. Das hat immer so ein kleines Kindchen angehabt, schöne Arschbacke, so schön rund zu gehen, weil das so was Schönes gewesen. Und hier da hat sie so ein bisschen gehoben, sie ist da dran, hat sie ein Pixie angehabt. Aber so gut ist ja bloß. Mein ist der Spuk im Maul zusammen, kann so schön sein. Und da immer war es ein Sonntag oben gewesen, da war schon bald der Weihnachten gegangen. Und dann hat seinen Mann mich gefragt, ob ich da mitfahren will in die Kirche. Ich sage, ich fahre mit, ich bin ja gern mitgefahren, mit dem schönen Frage. Sind wir in die Kirche so rein, dann geht der Mann von dem Weg und das Frage in den Trauern. Und da hatte ich noch Glück gehabt, konnte ich mich nicht stellen. Und da war dann so ein Pater gewesen. Da hat der Vater gesagt, da hat der mächtig angehalten, der Herrgott käme da oben. Der Herrgott käme bei jeder ewigen Kerbe. Und da hat er gesagt, nachher kommt er all die Augen zuhalten, meist die Lichter aus und dann sitzt die so langsam, da kommt der Herrgott als Kerbe rein. Da habe ich für mich gedacht, wenn die all die Augen zuhalten, ich gucke doch so herrlich, was da passiert. Und da war er dann gewesen, immer hat er gesagt, so jetzt hat er gesagt, jetzt hat er die Augen zu, die Leute all die Augen zugehalten, muss ich nicht. Und da hat er die Lichter ausgemacht, wenn er die Lichter ausgemacht hat,
Und da waren wir vor Weihnachten gewesen, wir sahen die Weihnachtsgäste, wir sahen immer die Holzgäste. Ist so ein großer Kerl darum geflogen, hat er nicht gesehen, steht da wieder die Wagen wieder am Posten und dribbelt so ruhig wie storch. Und auf dem Buckel lehnt sich gerade hin, wo das Frauchen mit dem kleinen Kind drin sitzen. Und da haben wir jetzt auch so langsam schon gesetzt und ich so geguckt. Und da huckt sich richtig mit dem Holzgeber, mit den langen Fies, die richtig mit dem Hinteren da drauf. Hat sich da drauf gesetzt, hat so ein bisschen hin und her gemacht, hat so aus der Flucht gezogen. Immer hat sie gesagt, hat sie Zeit, bis sie rum hat sie gesagt, Herrgottchen, nimm du hier hin, genau. Und jetzt weiter gibt's dann Witze, Spezial, Anekdote. Die ist der deutsche Spezial. Und da hier fangen wir an, jetzt haben wir direkt mal einer rausgespielt, da hier, ihr rausgerockt. Das ist der André Brandt. Komm du mal nochmal her. Jetzt hast du dann aber direkt mein Schwester erzählt. So, die Pommes, hörten der Klatsche. Warte mal, es geht ein bisschen schön weitergehen am Morgen. Nein, tut's schon. Dann sind wir schon auch wieder dabei. Und ich muss schnell erzählen, wie es die Jahre immer war mit den Vorträgen. Da in die Jahre war die Auto gewählt, und dann war zum Messlesen gemeint, da musste der Vater den Bigas satteln und losreiten. So. Und da ist er losgeritten und von den Messlesen gemeint, da sieht auf den Beinen so ein Kurier-Parator mit dem Kuh. Wir sind ein bisschen dichter hingeritten und gefragt, ja Junge, was machst du, was soll das machen? Es ist doch Zeit, dass ich Supporter gegen die Messe gehen. Nee, Pater, die Kuh ist stierig, die müssen mal bei dem Nachbar seine Stier hinfahren. Ja, ist das nicht in Ordnung für den Papa? Nee, Pater, der Papa hat schon 10 Keller getötet, sie wollen einen Kuhkalle ziehen. Also, Pater, bis er zu grob gewesen ist, er losgeritten, muss dann so schnell bei der Kirchenmann reinfahren. Soll den Behälter die Kommunion auswählen. Und da ist er hingeritten und der Junge kommt schon rausgesprungen. Na, so will der Pater halten, ja bei uns. Nee, Junge, ich will mit deinem Papa sprechen. Ist er da drauf? Nee, die ist unten allein im Schweinstall, die Gefahr sauber machen. Ja, ich muss aber mit dem erzählen, kann man nicht in den Stall hingehen. Jo, kannst du nicht hingehen und den kannst du dir gleich, der hat einen Hut auf. Und da ist auch noch das Geschäft, geglaubt, ja, ist da los, aber nicht Kerry. War noch ein bisschen zu dumm gewesen, hat 2-mal abgefressen gehabt. Und da ist er in die Kerry, da war so ein Briefchen dran, vor in die Kerry. Da hat der Mutti drauf geguckt, umgebrüllt, gekriegt, das arme Kind, der Vater. Junge, was ist da passiert? Die Mutter ist so angefahren, die Mutter ist so angefahren. Mein Gott, der Vater ist schnell abgestiegen, ein paar hingehupst, 2-3 Mal hin und her geschwungen, zurückgerufen, schon ohne Luft, gesagt, euer Junge. Entschuldigung, aber ich habe deine Mutter nicht gefunden. Das tut dann gar nichts, ich schmeiß die Schraube auch runter, hat er gesagt. Ich bin immer stolz an Andreas, was allerhandes schrieb. Nach Nilo war so schnell sonst hat sie mir gesagt, die Lachen erzählen, also stolz. Das nehme ich ja gern. Ich wurde dann auch erzählt, wenn ich so Herz, wenn er hier ist, der erzählt immer so gut von der Lucia Luft. Das wäre ja richtig ganz toll, dass sie dem und überhaupt dann schon noch hingelaufen. Pur hat das rotiert und drüber. Hat oben dann eine neue gekriegt von denen. Ich würde dann einfach erzählen, Hoffnung und Schulden muss man haben. Weil die Damen und Herren sind mal im Haus abgebrannt. Mann und Frau haben sie noch gestanden. Haus abgebrannt, alles verloren. Nur das Zeichen am Keller hatten sie gehabt. Nur die Frau hat den Mann sie geholt. Butter hat sie gesagt, kriegt das mir noch Schulden haben, dann werden wir gar nichts mehr. Und dann wollte ich mal einfach erzählen von der Glatzkette. Ich sage ja auch Ihnen, dann soll ich mal die Glatzkette. Ich sage, nee, das sind wir nicht Glatzkette. Das ist die Hochwachsungsnette. Und da, dann der St. Petrus, den kennt ihr ja auch alle. Das ist ein alter Mann schon. Und dann, wenn die Leute sterben, das ist alles für die Glatzkette. Die kommen direkt in den Himmel. Dann der St. Petrus nur im Himmel schon gehen. Und der geht schon schlecht. Und dann tut der so mit der Hand vor. Ja. Dann die Glatzkette oben hinkommen. Petrus fährt die Hand drüber, seht ihr, ganz rein. Und dann wäre so ein Wohlkopf da gewesen, schlau wie der Teufel, er weiß alles besser. Aha, hat er gesagt, ich tue mir Petrus hintergehen.
Nee, Herr ist doch nicht der Peter in der Kammer. Ja, wieso? Nee, Herr ist doch, Peter ist ehrlich. Guck. Und da hat er hingegangen, hat er die Hose geschrieben, hinter sich hingegangen. Petrus, wir haben so drüber gefragt. Einer zu jedes Mal. Dankeschön. Schöner Name. Hier, schöner Name ist es, ne? Da kommt der Renisio Werder für noch ein Späßchen erzählen jetzt. Kommt ich da. Ist er noch da oder ist er schon her? Renisio Werder, ist er dort kommen. Komm mal ein bisschen Patsche von dir, der hat sich verdient. Oder kaputt geschafft, gründlich, lange Bord. Aber froh, das ist die Hauptsache, ja. Da will ich erzählen, noch ein spezifisches Jahreswort, da habe ich bei meiner Chef dort gewohnt. Und meine Chef hat alles gerne Schnäpse getrunken. Ist er uns der Polizei gar nicht mehr hergekommen, dann will er. Einer oben hat ein bisschen viel getrunken. Da war das ein bisschen versucht gewesen. Ist er langs ins Haus rangegangen und läuft richtig Schweinstall drin. Mein Gott, du bist aufgesprungen und uns Risse geguckt. Ich dachte, ich will mal gucken, was passiert dort. Und mir liegt Schweinstall drin. Da ist also 3 Schritte hingegangen, 2 vor. Du kriegst ein Übergewicht und faul bricht bei die Maschzahl im Stall drin. Da hat er sich so hingelegt, der lange Weg mit die Sau, hat er sich ein bisschen gebettelt. Mein lieb Froschen, hat er gesagt. Und immer hat er die Hand so drüber gehauen und ich haufe Striche. Hat er den Kopf so ein bisschen gehoben, hat er gesagt, Frau, wo hast du denn deine Kinder hier gefunden, wo so Haufen Knäpp getragen hat? Dankeschön. Ja, du. Das ist in allerhand Kerl, ist auch Musikant. Marcio Rambo. Marcio Rambo kommt nicht da. Wie ein feiner, stolzer Mann in Ruhe. So. Guck mal, der ist noch ganz quattig, hat bis zu springen, wenn es auch klar ist draußen. Kommt nicht da. Und dat was heel veel mensen hier, ne? Oder der? War das tranquil? Mais ou menos, tá bom. War das sehen, war dabei. Guten Abend, alle Leute. Sind froh, dass ihr hier seid. Ich will euch Spaß erzählen, was früher passiert ist. Ja. In Afrika ist das passiert. Da wurde die einen Brick bauen dort. Aber die hatten keinen Meister gehabt, was das zu bauen. Da haben die geschickt zu Amerika und dort konnten die ihren Meister dann soweit kontraktieren. Aber die war dann ein junger Kerl, der war frisch verheiratet und hat eine schöne Frau gehabt. Aber die konnte seine Frau nicht mitholen, weil die haben gut Arbeit in Amerika gehabt, aber die konnten auch nicht verlieren, mussten hingehen, aber gute Druck in der Krieg. Naja, da war das gewesen so wenig, so 3-4 Mal die Woche, und der kann nicht geklebt. Ne? Und dann ist er ja mal los zu Afrika. Dort hat er so was Großes zu tun, so einen Brick zu bauen. Ne? Dort haben die angefangen, da war kein Frau auf dem Platz gewesen. Bloß Männer, das war so ein frischer Platz, der hat nicht so frei angehauen. Da muss da die Brick bauen, das wäre hauptsächlich. Naja, dort hinten am Morgen von sich Schafe gegangen, dann die Frau hat ja den Mann, der war auch mächtig, der hat immer seine Lust gehabt, jetzt schafft er. Und da hat das so 2-3 Wochen gegangen, der Mann hat es dann gut ausgehalten. Die Männer geschafft, ja, aus der Zeit kam immer, war das Ding schon am Zehntel gewesen. Hat dann nicht mehr wissen, wohin. Da hat immer die Knechte gefragt, was macht denn der hier, der gefragt hat? Oh ja, Sora, du bist ein Strud. Du ohne Rio. Strud, sagt er. Ja, Strud. Naja, nee, ein Strud geht er nicht. Das macht er nicht. Naja, noch so 2 Wochen ausgegangen. Nee, kannst nicht mehr ausgehen. Das ist nichts mehr zu machen. Ich gehe noch die Strud, hat er gedacht. Naja, nur der Ort hat er los in Rio. Kommt er ohnehin. Hat er 10 so Kerle schon dort gestanden, am Bord. Du bist der Meister gesehen und kommen. Und du hast gesagt, nee, Meister, geh du der Erste. Ja, weißt du, muss man Bilder machen, ja. Da hat der Meister die Hosfhörner gestrippt, der hat auf die Schnur gestickt, der hat der Knecht gesagt, nee, Meister, was machst du? Ja, wieso, Sora? Sind die an der Schnur nie gestrut und mir von immer so weiter, die Frau hat sie auf deiner Seite. Der Kopf still. Hier, Gymnasio Anton. Ja, jetzt gibt's noch einen grusischen Spaß wahrscheinlich. Dass so weitergeht, bis man ankommt, haben wir kein Mikrofon, wenn er die Kerle so schaut, wie ich erzähle hier.
Ja, der liebe Leute, fromm sind ist gut, aber überhand fromm ist nicht so gut. Der Spaß, was ich euch erzähle, ist, eure zwei Familien gewesen. Haben die schönen Kinder gehabt. Eine Familie hat die Schoschi gehabt, eine andere Familie hat das Gretchen gehabt. Ja, so ein bisschen weiter auseinander gewohnt, aber sind viel durcheinander gegangen. Sich viel gesucht. Und wie die Natur schaffen tut, die Kinder sind gewachsen, groß gibt, haben sich am Anfang jedes Dorf gerne gehabt. Und das Ding ist so weitergegangen. Eine Dorf hat die sich mal zusammengehoben und hat gesagt, wollen wir heute die Hochzeit absprechen. Wirklich wo hat die Hochzeit abgesprochen. Und da wirst mit den Schwiegermutter ist, alles ausprobiert. Hat sie gefragt, ja, meine liebe Kinderchen, seid ihr noch rein? Ja, Mama. Macht die Kinder Sorge, wir haben uns noch nicht befleckt. Naja, dann hat die Hochzeit dann weitergetan, geheiratet, wie der Mode immer ist, in die Braut sind gemeint, Hochzeit, das Fest, alles richtig. Nur, dass sie dann Braut sein Ältere auch mit, weil die Braut zum Haus sind. Und da sind die zwei Brauten schon los ins Zimmer. Und die 4 Alten, die Stub drin gehabt. Sie wollen ja abpassen, abhören, was auch passieren wird. Und die war ja mächtig fromm gewesen. Und dann allein nur ja. Jeder Sonne, die Kirche ist ganz gut. Jeder dort die Rosenkranzgebet von, so hat das gegangen. Sie wollen sich sicher, dass die Kinder noch rein wollen. Da hat sie aufgepasst, war sie im Zimmer, 10 Minuten gedauert. Und ich die Ritze runtergeguckt, hat gesehen, das Licht ist ausgegangen. Oh, jetzt hat der Schwiegervater, jetzt geht's los. Da hat es eine Zeit gedauert, eben hat es losgegangen, wäre ich schon im Zimmer drin. Schoschi gesagt, ich Gretchen, fäng du an. Gretchen gesagt, nee, Schoschi, fäng du an. Fäng du an. So hat das gar nicht. Jemand die Schoschi gesagt, Gretchen, fäng du an, du hast das schon öfters mitgemacht. Schwiegermutter schon zusammengefahren, die Stube drin. Da hat sie die Schwiegermutter noch am Arm gewischt. War das eine Zeit ruhig gewesen im Zimmer. Ehemals Gretchen gesagt, Schoschi, wollen wir mal anfangen mit Hammer jetzt. Vater unser, der du bist im Himmel, wie heilig sein Name. Dankeschön. Ja, dann rufen wir ihn aber schon ein bisschen Erfahrung hat bei ihr. Hier so hinnig im Mikrofon. Ja, der Brand. Wie viel Brandspunkt sind das eigentlich? Ja, das glaube ich. Immer so weitermachen, bis wir eine Pause machen. Zwischendrin sind noch 4, 5 Stück. Geht's? Danke. Sind 2, mehr wissen. Ja, also gut. Der während Open kommt von der Fraktion aus Hausaufgabe von Schule. Was ist Politik, Papa? Ich tue es sich leicht erklären. So. Politik ist der Kapitalismus. Ich bringe das Geld. Deine Mama gibt das Geld bloß aus. Das ist die Regierung, die Gouvernement. Mehr wollen sie dich ausstellen. Du bist das Volk. Die Mord, das ist die Arbeiterklasse. Und der Nenne, das ist die Zukunft, der Futur. Ja, hast du es verstanden, Herr Aktor? Ja, nicht so richtig. Eigentlich schlafen, bis du nicht verstehst es. Nachts, der Nenne auch, was ich schreie. Der ruft dich die Brüge. Der Nenne hat sich beschissen von Uwe und von hin und her vorzugehen. Die Mama oder der Papa rumgehen. Ins Zimmer gegangen, die Mama lehnt im Bett gelegt und am Schnorren zum Schlafen. Die dran gerudelt, die werden gar nicht wach. Eigentlich gehen die Mord rufen. Die Mord, die hat zugeschlossen, da die jetzt geguckt, der Papa geht am Fletschen mit die Mord. Der gekloppt und dann hat er geschreit. Der Kleine war 8, andere noch morgens, ja, noch geschlagen. Andere noch morgens auf verschiedene Alter, wer seine Kranke trinkt. Papa, ich habe es genau verstanden, wie es ist. Ja, dann bloß mich muss sagen, wie du es verstanden hast. An die Zeit, wo der Kapitalismus die Arbeitsmasse überhaupt gibt die Vordergrund nebengestellt. Der Gouvernement ist tief umschlagen und der Futur ist komplett beschissen. Von Dichter, Lea! Noch ein junger Kuh. Schön so, alle Hände klatschen für ihn.
Das ist schön, wenn immer noch mal neue Talente rauskommen, gell? Glück der Herrgott vergesst das auch immer noch nicht, der Kerl hat Talent gegeben. Mein Gott, liebe Leute, wie soll ich hier machen? Guten Abend, liebe Leute. Ich wollte euch erzählen von Kerl, wo nie eine Frau mitkommt. Und Freunde haben sich immer die Woche sich getroffen, von Frau Sprechmal und Schmarrn trinken. Und aber jeder Kerl hat nie eine Frau mitgekommen. Das war nur so alle Leute. Da hat irgendwo jemand gefragt, von was bringst du die Frau nicht mit? Ja, Mann, die ist so schlecht dran, die kann nicht mit haben. Ja, aber wir machen aber da weiter und gescheit und so. Und ich habe begonnen und gescheit Doktor. Ja, die Konsulta Magen gefahren. Und der Doktor ist untersucht gemacht. Da wurde gesagt, deine Frau, die hat einen Appetit. Jo, fährt sie da weiter. Und sie hat sich aber getroffen mit einer Freude und ihnen gefragt, seid ihr schon Frau gefahren? Ja, was hat sie wohl gegeben? Ja, der Doktor hat gesagt, was ich schon gewusst. Ja, was? Ein labische Ditze. Dankeschön. Wir wachsen gerne zusammen. So geht das einfach. Wollen wir weitermachen? Hier ist, wo ein Name, wo in der Bibel steht. Elias Schneider, kommt Dichter, du dein Spitze erzähle hier, wo die Leute ist. Ich sage aber nicht noch guten Abend, gell? Da wäre früher mal so ein Mutter gestorben. Und da hätten die Leute dann alle auf die Beerdigung gegangen. Dann hätten die alle langsam Richtung April und so weiter. Und da einmal wäre dann ein Engelkindchen dann mit der Mutter dann gefahren. Und da hätte sich dann das Fahrrad hätte sich dann dort hingestellt an den Baum. Da wäre dann auch dann so traurig da runtergegangen. Aber wieder hätte man zurückgefahren, hätte er gemerkt, die hätte dem das gestohlen. Und da hätte er sich da hingestellt an den Baum. Da hätte er gedacht, wo mich jetzt dann mein Stücke Scherben sind, wo mich mein Motto herum sind. Und da hätte er angefangen zu brillen. Und da drauf wäre noch ein anderer Mann gekommen. Da einmal hätte er sogar geguckt von dem, hätte er gemeint, die wäre brillen, weil die Mutter gestorben wäre. Da hätte er gesagt, na Jung, brauchst nicht so brillen, hätte er gesagt. Die war ja schon alt gewesen. Da hätte er gemeint, die war ja schon alt gewesen, aber die war noch so gut gewesen. Na, da haben so viel darauf gelernt. Und da hat er gesagt, und oft haben wir bis noch alles zum Zweit drauf gehangen und jetzt ist er fort. Ja, die gefällt mir ja. Das soll was Schönes, das kann dir Silber sein hier. José Luis Hemsing, wo bist du? Komm Dichter. Oh ja, elegant wie immer. Komm Dichter. Wollen wir mal ein bisschen klatschen, Bruder? So. Guten Abend miteinander. Da wäre mal Jahre eine Familie gewesen, die hätte einen Gin gehabt, die andere Familie hätte dann ein Mädchen gehabt. Da hätten die auch gleich gesagt, wenn die zwei heiraten, das gibt eine Vorstellung von einer Familie. Und ihr wirklich hätte ein Geschäft gehabt und die hätte geheiratet. Und wie die Zeit dann rum wird, wie das Jahr gleich trocken. Und die Jahre sind rum, da hätten die mittags immer Maniok gekocht, abends hätten sie dicke Brot, die Eier gepackt und die Eier schälst dann in die Eschentraube geschmissen. Die gibt genug in die Rost benutzen. Und die Jahre gehen rum, immer hat es geheißen, die geben jetzt schon Großvater, Großmutter. Mein Gott, dann holen die Zeit geht rum. Und immer weiter, das war ja schön und froh in der Gemeinde mitgeholfen. Immer haben sie dann auch eine Hochzeit gefeiert. Und das war denn so schön. Und ihr wisst ja, wie das ist. Die Leute wollen nie krank geben. Wenn die morgen krank geben, passt auf, die krepieren ganz schnell. Da haben sie dann der alte Urgroßvater ins Krankenhaus gefahren. Und die Mutter war schon preokkupiert gewesen und sich aufgeregt. 3 Tage immer hat es geheißen, da war die Schreierei los.
der ist gestorben. Jetzt müssen wir den Urgroßvater, den Vater dort begraben, verlieren von ihm. Die kleine Urenkel hat gesagt, mach euch nichts draus, heiz es doch und sie schon brennen. Und erst kann man das Kästchen tun, da haben wir die von ihm. Die 2 Länder dann holen, das hat ja der Urgroßvater ja dann gedient, oder? Dann haben sie die Mauer dann wieder das hingetan, was sie brennen über Nacht. Morgens gehen die 2 Länder dann die Freche, dann der Urgroßvater holen. Dann das schenkige Kästchen und sind sie los. Dann über den Weg hin in die Kolonie, wie das so ist. In August, der ist immer, wenn August rum ist er gerettet und hat es nicht gepackt. Und dann ist dann vorhin schon geflogen, das Kästchen auf der Boden, schon mit Steinen noch. Als der nächste heim und hat es geheißen, guck mal, ob wir den Urgroßvater nicht verloren haben. Patsch, Herren sind über den Weg ganz verzollt. Da sagen die kleine Freche, macht nicht nichts draus. Trieben der Ross ist erst. Erst ist erst. Wir tun so viel, die Urgroßmutter, die weiß überhaupt nicht, wie das so war. Die so viel ringekratzt und das Hemd drunter hat die vorgehabt, dort oben Kartoffeln schälen. Und da mit dem Messer in der Kästchen rum. Das kann der Kopf worden, das kann die Beine worden, das kann die Fies worden, weil er mich dann immer betrogen hat. Jo, immer fängt die uns lachen und geschreit, was er kann. Hat sie ein bisschen Feuerschilds gefunden und hat sie sicher, dass es sein Mann war. Ja, liebe Leute, wie schön, wie schön der Gesang, wenn die Leute so ordentlich vom Herzen aus und sagen, ja, schöne Späße erzählen. Und ja, nachher vergessen wir, bis die Krise muss kommen. Schön, so die Leute hier sehen wir noch eine Rennerspritze gehabt. Ich erzähle das Späße von dem Jakob und seiner Frau. Die waren nächst 60 Jahre verheiratet. Hat die Mayo im Bett gelegen, ein Stern, und hat sie den Bayo gerufen. Bayo, komm mal her. Ich muss dich was sagen. Ja, was ist, meine liebe Mayo? Ein Bayo, schon nicht 3 Monate gegangen in mein Leben mit anderen Männern. Ja, Mayo, hast du so was gemacht, wo mir das so geliebt, ich gelebt habe? Ja, Bayo, das war ein bisschen Liebe, wo ich das gemacht habe. Ja, wieso, Mayo? Ein Bayo, willst du das nicht mehr? Wie wir das neue Haus gebaut haben, wir hatten keinen Schrank, wir hatten keinen Tisch, wir hatten keinen Stiel, wir hatten keinen Ofen, wir hatten keinen Tippre und du hast so einen niedrigen Lohn gehabt. Jo, und weißt du, dass du nachher versetzt gegangen bist, du hast einen großen Lohn gehabt und wir haben schon unsere Schulden bezahlt und gut gelebt. Ja, naja, ich bin mit deiner Cheferzähler gegangen, gesprochen, aber ich musste etwas mehr machen, weißt du, dass er das nicht versetzt hat. Oh ja, das ist dann gut, wir haben das schon ich war gegangen. Und das Anamo war, bis du so schlimm krank warst, mussten 3 Operationen und wir hatten kein Geld gehabt. Und der Doktor wollte so mächtig viel Geld haben für dich operieren. Und dann bin ich auch mit dem Doktor verzählen gegangen und da hat er dich ja die Operation gemacht, du bist gesund geworden und gucken, bis du heute stark bist. Nun ja, aber das zu machen, musste ich auch mit dem Doktor andere Dings machen. Oh ja, dann mal, wenn das war, welche Liebe ist, dann kein Problem. Ja, und das 3. Mal. Weißt du, Bayo, wie du Kandidat warst auf Präfekt in einem kleinen Gemeindchen oder in einem kleinen Städtchen, wie meinst du, hätte ich dein 3000 Stimmen oder mehr? Aber der Ober war stark, ne? Dort mal, wie die Mutter gestartet war, da hat sie eine andere Frau arrangiert. Eine Dame hat in die Stadt Porto Alegre, die Presse gesitzt, hat zu Ohren, schon gekreischt, gebrillt. Und da hat der Mann gemeint, Martha, Bobo, was ist los? Schon eine Jugendfrau, schon 22 Jahre, schön. Hat sie dich gelassen? Nee. Hat sie dich geprägt? Nee. Mehr Liebe morgens, mehr Liebe Familie, mehr Liebe uns, das ist bloß Liebe, der Herr. Ja, für was kreist du dann? Das ist doch so schön. Ich habe mich vergessen, wo ich wohne. Dankeschön. Das ist Luisa Gauer-Ansau. Ein junges Mädel, klatsche wir. So. Die Frau, die so traurig, aber so traurig, weil der Mann wollte nur eine Lumpe haben. Fußball gucken, Fußball spielen, Käscheln, Fischen.
Bier und Schnaps trinken. Die war schon ein Denken, dass das Mann an der Frau hat. Und dann einen Tag hat sie wo der Mann gefragt: Mann, was kann ich das machen, dass du mich noch so sexy findest? Und dann hat der Mann gedenkt und gesagt: Frau, bring mich mal eine Brille und ein Kasten Bier.